Alphard, wie konntest du mich denn nur so allein lassen? Ehrlich, ich bin doch da. Wolltest du mich denn bloß jetzt machen, Alphard? Schau mich an. Was ist denn los mit dir? Geht's dir nicht gut? Doch, doch. Ist alles in Ordnung. Ich hab bloß was Blödes geträumt. Schlaf nur weiter. Schlaf nur weiter.